Australian Silky Terrier Das prachtvolle lange Fell dieser Hunderasse ist in der Mitte des Rückens gescheitelt und tritt in Blau und Lohfarben, Graublau und Lohfarben, Silber und Lohfarben oder Silberblau und Lohfarben auf. Im Rassestandard finden Sie tiefergehende Details. Ausgewachsene Tiere sind etwa 23 cm groß und wiegen um die 3,5 bis 4,5 kg der Australian Silky Terrier sieht feingliedrig, aber nicht zu zart aus.